Flo im Ohr. Ein flohstarkes Hallo. Kennt ihr auch dieses Gefühl, wenn der Sommer sich so langsam zurückzieht und schon so ein bisschen der Herbst Einzug hält? Aber am liebsten möchte man den Sommer gerne festhalten, weil Sommer ist einfach toll, oder? Es ist warm, man braucht nicht viel zum Anziehen, keine Jacke, meistens scheint die Sonne. Ja, man fühlt sich so richtig schön frei und fröhlich. Nichtsdestotrotz hat ja auch der Herbst was für sich. Und wenn sich die Natur dann so langsam verfärbt, hat das ja auch eine gewisse Magie. Ja, und all diese Gefühle, die habe ich jetzt vereint in meiner neuen Klanggeschichte, die da heißt Sommerende. Und für diese Klanggeschichte benutze ich folgende Instrumente. Eine Bodentrommel. Dann wollte ich unbedingt mal wieder meine Harpy Drum verwenden, dieses wunderschöne Instrument. Wenn ihr keine Harpy Drum habt, dann könnt ihr sie auch durch ein Metallophon ersetzen. Deswegen steht das hier auch vor mir. Dann habe ich heute auch mal meine Klangschale, die auch mal zum Einsatz kommt, weil sie so eine schöne Wärme versprüht. Dann brauchen wir noch Klanghölzer. Ein Energy Chime und ein Glockenspiel. Und das wär's schon. Und dann würde ich sagen, fange ich einfach mal an. Wenn der Sommer geht zu Ende, dann werden die Nächte länger. Es wird auch etwas kühler. Doch der Vogel bleibt ein Sänger. Er piepst ganz fröhlich. Ach, wie schön. Möge der Sommer nie vergehen. Doch morgens kriecht der Nebel nun langsam in die Welt, bevor die liebe Sonne dann alles schnell erhellt. Manchmal gibt es noch mal Wärme. Doch nicht mehr nachts, wenn leuchten die Sterne. Ich werde vermissen die Sommerzeit. Mit Schwimmen, Planschen und leckerem Eis. Auf den Herbst freue ich mich aber auch, wenn die Natur in neue Farben taucht. Die Igelkinder tippeln flink, weil sie auf Nahrungssuche sind. Die Tierwelt nutzt die Spätsommerzeit und macht sich für den Herbst bereit. Der Bauer erntet ab die Felder. Dahinter sieht man die noch grünen Wälder. Ich leg mich ins noch warme Gras. Hoffentlich ist es nicht der letzte Sommertag. Ja, wenn auch ihr den Sommer noch etwas festhalten wollt, das PDF zu der Klanggeschichte, das gibt es wieder als PDF-Download im Flohshop unter flohimor.tv. Und wie gesagt, wenn ihr keine Harpy Drum habt, dann könnt ihr natürlich auch den Sommer auch mit dem Metallophon ersetzen. Ich finde, das klingt auch schön, oder? Ich sage, macht's gut und nicht vergessen, ein Flohimor lauert überall. Tschüss!
Schenke unserem Flo dein Abo. Das wäre absolut flohstark. Und besuche unbedingt unsere Website www.flohimohr.tv. Wir freuen uns auf dich.